Meine arme Schwester starb leider zu früh. Ja, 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 ja. Sie ist schon etwas sonderbar empfindlich und hat ihre Gedanken nie beisammen. Na, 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 Mädchen, weine nur ein bisschen, das schadet nicht. Vergeht gleich, wenn du erst ein wenig eingelebt bist. Manuela, nimm dich doch zusammen. Soldatentochter und weinen. Viel zu schade, du dummes Kind. Na, na, na. Du bist aber ein aufgeregtes kleines Mädchen. Nun komm. Warn dich mal gründlich aus. Setz dich. Steif, mache deinem Vater keine Schande. Sei fleißig und folgsam, damit du ein schönes Zeugnis bekommst und meine Bemühungen für deine Zukunft nicht umsonst waren. Versprichst du mir das? Jawohl, Tante. Na. Manuela? Vater hier. Oh, dass mein Stimm erschallte. Bis... Wieder nichts gelernt. Wir singen jetzt den ersten Vers des Liedes. So nimm denn meine Hände. Also du bist die Neue. Na, zeig mal, wie du aussiehst. Es geht ja. Nun dreh dich mal um. Aber die Frisur muss ordentlicher werden. Es muss alles rein. So. Was zitterst du denn? Bist du etwa nervös? Nein. Na, dann ist gut. Manuela, ich verlange absolute Ordnung. Ehe du hinuntergehst vom Schlafsaal, hast du dich bei mir zu melden. Schwatzen beim An- und Auskleiden ist streng verboten. Hast du mich verstanden? Jawohl. Gut. Geh zu den anderen. Zu erheben, eure Sünden reumütig zu gedenken, eure Verfehlungen Zerknirschung zu bekennen und Abbitte zu leisten bei unserem Vater im Himmel. Diese Schande, solange dieses Haus steht, ist so ein Skandal noch nicht da gewesen. Du bist das schlimmste Kind, das hier in diesem Stift Aufnahme gefunden hat. Prügeln sollte man dich, wenn du nicht so groß wärst. Komm mal her.
Du hast dir ja was Schönes eingebrockt. Ja. Na, so schlimm ist es ja nun wieder nicht. Ich darf ja auch nicht mitspielen, nicht? Na, du wasch dich mal ordentlich und komm runter, ja? Gott, ist die zauberhaft. Dass ich sterben muss. Man reiße mich von ihr aufs Blutgerüste. Ein Augenblick gelebt im Paradiese wird nicht so teuer mit dem Tod gebüßt. Und ihre Königin. Gott. Ich gehe. Ich will sie ja verlassen. Endlich einmal nüchtern geworden sein. Und das wollen wir von Bernburg. Nein, nein. Bitte keine Komödie. Also gut. Geh auf mein Zimmer und warte dort auf mich.